Na, Stacy, du musst das Ringlicht oben drüber platzieren. Sonst ist die Beleuchtung bei den Fußbeutel total falsch. Das weiß man doch. Und dann schauen deine Fußbeutel einfach so aus wie die Füß von einem Oger. So wie die von deiner Mama. Candice, die Psychologin hat gesagt, ich soll dich ein bissel mehr im Auge behalten. Nach dem, was du ihr über die Tauben verzählt hast und alles, dass die mit dir reden und so. Du bleibst halt einfach ein bissel in meiner Nähe und dann passt das schon, gell? Was willst du machen, ha? Gib mir mal ein paar Ideen, ha? Wird bestimmt schön. Willst du mich jetzt verarschen oder was? Sie ruft dich gleich zurück, meine Mama dreht wieder durch. Dere Phineas, was tat's denn, ha? Uns gscheit en Wanst vollhauen. Das ist ja abnormal langweilig, habt ihr nichts Besseres vor? Na, seitdem wir letztens die Tauben angezündet haben, hat unsere Mama gesagt, wir sollen ja nichts mehr anstellen. Und einen Strafzettel haben wir dafür auch gekriegt. Von die Bullen. Man kriegt Strafzettel fürs Tauben anzünden. Dere miteinander. Der Biovater hat mich mitgenommen, Schatz. Schaut's nicht so blöd, das ist total normal. Ich hab einfach ein wenig Gesellschaft gebraucht. Die haben vorher Tauben angezündet. Ach, das mach ich jeden Donnerstag. Ist nichts Ungewöhnliches. Bin ich die einzig Normale da? Ja, normal darf ich das jetzt nicht nennen, ne? Eher unbeeindruckend. Wir setzen uns jetzt genau aussi und dann schauen wir, was die da machen. Siehst du mal, was die immer anstellen. Genau, macht's nur weiter so, gell? Die spinnt doch. Und das machst du den ganzen Tag? Ja, so ziemlich. Was soll jetzt das werden? Ach, der Ferb ist voll der Dreck. Schatz, lauter Dreck. Wer hat denn grüne Haar? Ach, der Perry. Der Perry. Willst du jetzt das echt den ganzen Tag machen, oder was? Ach, mir haben die Woch schon angezeigt worden, das reicht. Ich bin letzte Woch erst angezeigt worden, da hab ich eine Mülltonne abgefackelt. Interessant. Okay, jetzt reicht's. Phineas! Warum macht sie nix? Weil wir eh schon 200 Sozialstunden ableisten müssen. Aber ist das nicht ein wenig langweilig, ha? Na, so müssen wir wenigstens nicht duschen. Dung. Das kann doch jetzt nicht euer scheiß Ernst sein, oder? Schaut ganz danach aus. Also ich glaub, mehr passiert da halt nicht.